Die Pause da mal außer. Die Bücher aus dem Bücherregal wurden in dein Familieninventar verschoben. Warum tut er das? Wow, schau der das an. Hey, schaut ja richtig geil aus. Genau wie mei Küche, gell? Und beim nächsten Mal machen wir was anderes. Weiß nicht, vielleicht unser Bad. Schaut irgendwie aus wie aus dem Zweiten Weltkrieg. Ja, sag's einmal, Buam, was ist denn los? Der Karl, was tut denn der? Plasmasaft zubereiten. Ja gut, das kann er machen. Was treibt denn der Edgardo? Medizinkarriere einschlagen. Ja, hat der einen Vogel, ha? Aber im Grunde kann er das eigentlich machen, oder? Dann tät er zumindest Geld einbringen. Pass auf, Job suchen. Die Jenny, die ist in der Arbeit. Respekt. Mit Komplizen verschwören. Illegale Aktivitäten üben. Jawohl. Hey, die Carla. Spielen. Ich kannst du vergessen, Baby. Wer brennt schon? Farbe des Feuers ändern. Was tut die? In Blau. Wahrscheinlich wird gleich die ganze Bude brennen. Ja, was ist denn das? Wie schaut denn grün aus? Hey, schau her. Ich glaub, ich hab's lieber normal, ha? Mann, die schaut besser aus. Bild ansehen. Grahams übergroßer digitaler Bilderrahmen. Da können wir scheinbar Bettel rein tun. Neues Objekt überprüfen. Oh. Sie schaut in ein Fenster an. Ja, sag einmal, was meckerst du? Ach so, sie kommt nicht hin. Ja, Baby, das ist dein Problem. Hol lieber mal die Post. Ein Objekt kaufen. Eine Steckbox. Die brauchen wir nicht. Ja, pass mal auf, mir ist letztes Mal was aufgefallen. Und zwar bei den Optionen. Wir haben nämlich relativ hoch eingestellt. Nein, jetzt nimmer, jetzt haben wir auf normal. Bei der Lebensdauer haben wir nämlich auf extrem lang gehabt, gell? Was hat die Carla? 4500 Simoleons verdient. Wow. Und der Karl hat 840 verdient. Respekt, Buam. Wir brauchen eh die Kohle. Moment. Ja, sag einmal, was tut denn er? Dieser Chamamutz. Der kocht schon wieder, gell? Das ist der Kochweltmeister. Aber unsere Küche, gell? Nach wie vor sehr geil. Hey, schau, sie nutzt zum ersten Mal den Fernseher. Geil. Da kann man sogar noch was drüber hängen, gell? Ein Bettel oder so. Warte mal, Carla. Romantisches Rendezvous. Klasse Kaufkanal. Hey, Shopping 24. Und es gibt ein Lebkuchenhaus. Carla, kauf des bloß net ei. Oh, schau hier, ein Thron. Den kann der Karl brauche. Moment, war zu weit. Und oben hätte mer ebenfalls noch einiges zum Ausbauen, gell? Ich weiß gar net. Vielleicht knöpfen mer uns das nächste Mal das Schlafzimmer vor. Was treibt eigentlich der Mikey? Er hätt bei Gelegenheit Hunger. Mit Feuer spielen, oh. Und das in der Wohnung drin hat. Einen Feuermelder haben wir da herum, gell? Ja, schlagt der an, wenn's da herum brennt? Da bin ich mir ehrlich gesagt gar nicht so sicher. Schau dir das an. Da draußen liegt der Müll rum. Da hat jemand hingeschissen und da liegt die kaputte Zeitung. Und der Chamamutz räumt das bloß net weg. Diese faule Sau. Für seine 1200, was er im Monat kriegt, gell? Oder in der Woche, ist er relativ faul. Hey, da kommt er schon. Sag einmal, Mikey, wie kommst denn du daher? Hat der zugemacht, ha? Ja, pass auf. Gleich brennt das ganze Haus. Der Mikey hat Lust auf etwas Action. Oh Gott, ich seh's schon kommen. Geht's in Deckung, Buam. Gleich bricht der Feuer aus. Was ist eigentlich für ein Wochentag, ha? Es ist heute Sonntag. Das heißt, am nächsten Tag muss der Hubertus wieder in die Schul. Was macht er? Mikey, reiß dich zusammen. Pass mal auf. Der muss abnehmen. Dünner. Der hat sich mal wieder einen ganz schönen Ranzen angefressen, gell? Schau mal, da liegt eine Zeitung, jawohl. Er hat meine Gedanken erhört. Ja, pass auf, er geht da rein in den Körperformer und dann heißt's grad noch Abrikadabri. Und die Pfunde sind weggert. Das geht natürlich in der Realität nicht, gell? Da musst du ein bisschen was tun dafür. Jawohl, check das. Jetzt hat er Hunger. Da ist der Ranzen gleich wieder da. Wir haben Waffeln und Waffeln. Also essen wir Waffeln. Logisch, oder? Und die Jenny hat heut 139 Simoleons verdient. Das ist gar nicht so viel. Wer ist denn das da? Der Ian Bowler. Du blöder Hund. Er blockiert die Tür. Edgardo, der steht gleich auf. Oh, sie ist fix und fertig. Das heißt, sie muss ins Bett. Schleunigst. Ja, sag mal, wie schaut denn die aus? Was ist da los? Es läuft scheinbar wieder der Pflanzenkanal. Aber der Hubertus, der mag jetzt die Kids Zone sehen. Kubaj. Oh. Ib. Borbale. Koroper. Oh. Psycho-TV. Das mein ich, passt eher. Sie find's zum Schreien. Ja, Moment einmal. Du musst das da machen. Erst einmal scheißen und dann zocken. Sag einmal, die Lampen, brennt die den ganzen Tag? Marty Keaton möchte plaudern. Ja gut, dann mal plaudern. Das is ja der Vater, gell? Von der Uschi. Abdunkeln. Jetzt. Und der Quark freut sich über die neue Anlage. Nach Material suchen. Ich kannst vergessen. Wir nehmen was Neues, gell? Pflanzen gießen. Mikey, wir haben keine Pflanzen. Tut mir leid. Ja, sag mal, Edgardo. Jetzt tut der Fernseher schon. Du bist doch ein Androide. Carla ist Marty treu. Aber der Marty der Carla nicht. Verfügbare Jobs. Natürlich, der Edgardo als Profisportler. Aber der wollt in die Medizin. Und das als Organspender, als Androide. Ich glaub, dass der grad ein paar Schrauben spendieren kann. Auf jeden Fall ist er in der Medizinkarriere eingestiegen. Das heißt, er verdient Geld. Schau da noch. Schmutzige Windel wechseln. Oh. Die richtige Aufgabe eines Androiden. Zertrümmern, nix zertrümmern. Ja, mich da, oh Gott. Sie streiten sich gleich. Sag einmal. Muss denn eigentlich dieser Kamin den ganzen Tag brennen? Ja, sag einmal, was ist da los? Was ist denn für ein Chaos? Ja, was tut denn der Ding da, hä? Oh, Telefon. Die Susan. Was möchte die? Eine Verabredung. Nein. Ich bin verheiratet. Sparring mit jemandem. Sag mal, kann dieser Edgardo Kung Fu lernen? Kann er, sagt das. Tu das. Zu Hause arbeiten. Gibt nix. Das ganze Zeug braucht ein Androide nicht, oder? Ja, pass mal auf, der Mikey, der kann doch ein bissel planschen gehen, oder? Dafür haben wir doch den Pool.